So. Sag mal, was machst du jetzt? Nur gleich mal umstellen. Ab morgen ist doch Sommerzeit. Und bevor ich's noch am Montag vergiss. Ach so, 5 schon. Ja, dann kann ich ja noch Überstunden aufschreiben. Hey, das geht für jetzt nicht. Ich hab's jetzt bloß gleich umgestellt, damit ich am Montag nicht erschrick, wie mir um 8 anfangen und auf der Uhr ist noch 7. Das heißt, wenn am Montag 8 ist, ist eigentlich 7. So gesehen schon, ja. Ach so. Passt. Dann komm ich am Montag eine Stunde später. Servus. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.